Hey und herzlich willkommen zu einer neuen Folge meines Podcasts Wir sind viele, dein Podcast für mehr Verbindung. Ich melde mich heute zum letzten Mal vor meiner Sommerpause. Im September wird es dann wieder neue Folgen geben. Heute zum Abschluss dieser Saison, sage ich mal, gibt es ein virtuelles Lagerfeuer. Denn manchmal braucht es keinen neuen Input, sondern einfach ein starkes Erinnern. Eine Rückkehr quasi zu dem, was längst in uns lebt, aber im Lärm des Alltags leise geworden ist und oft eben der Zugang dazu dann fehlt oder keine Zeit dafür bleibt. Und daher lade ich dich heute dazu ein, zuzuhören, und zwar nicht nur mir, sondern dir selbst, deinen inneren Stimmen. Denn tief in dir, da ist ein Kreis, ein heiliger Kreis. Und in diesem Kreis sitzen Stimmen, Aspekte deiner Seele und Kräfte deines Wesens. Planeten, sagen wir in der Astrologie, Archetypen benennen sie in der Psychologie. Aber eigentlich sind es Bewusstseinsprinzipien, die in dir leben und dich leiten oder dich ausmachen. Viele Boten deiner Lebensgeschichte. Daher tatsächlich auch der Titel meines Podcasts, Wir sind viele. Wir haben nämlich ganz viel in uns. Wir sind nicht nur eine Person, wir sind ganz viele Stimmen, Personen, Archetypen, Planeten, wie auch immer du es nennen willst, in uns drin. Wir sind viele. Und darum soll es heute gehen. Zusammen am Lagerfeuer zu sitzen, mit allem, was uns ausmacht. Und in der Mitte dieses Kreises, da brennt das Feuer. Dein Ich, deine Seele, dein innerstes Licht quasi. Und jede Stimme am Kreis will dieses Licht auf ihre Weise leben, ausdrücken und gestalten. Jede Stimme will mitspielen im großen Drehbuch deines Lebens. Und heute möchte ich mit dir über diesen Kreis sprechen, über deinen inneren Rat sozusagen und darüber, wie du mit ihm in Beziehung treten kannst, wie du den Zugang schaffen kannst wieder zu diesem inneren Kreis, den du spürst, da bin ich mir sicher. Denn dein Geburtshoroskop ist kein statischer Bauplan. Es ist ein lebendiger, atmender Zyklus. Ein Drehbuch, das sich ständig neu entfaltet. Ein Ruf zurück zur Verbindung mit dir selbst. Daher setz dich so gerne zu uns bzw. zu dir ans Feuer. Let's go. Also, wir beginnen am inneren Feuer, dort wo alles entsteht. Die Sonne, also wir bleiben jetzt beim Bild der Astrologie natürlich. Ich bin keine Psychologin, ich bin Astrologin, daher bleiben wir beim Bild der Planeten anstelle der inneren Stimmen quasi. Oder der Archetypen. Wir beginnen mit der Sonne. Die Sonne sitzt dort, wo wie ein strahlender Mittelpunkt. Sie ist das Licht deines Wesens, dein Ausdruck, dein Ich bin. Sie sagt, zeig dich, leb dich, betrete die Bühne deines Lebens. Das sagt sie dir immer wieder. Auf deiner ganz individuellen Basis quasi. Doch oft wird sie überstrahlt von Zweifeln, von Rollen und von Erwartungen. Daher nimm deine Sonne wahr. Wer bist du im Wesenskern? Neben der Sonne sitzt der Mond, weich, empfänglich, wechselhaft. Er erinnert an deine Gefühle, deine Herkunft, dein inneres Kind. Er flüstert, fühl dich. Die ganze Zeit, fühl dich. Nimm wahr, was spürst du, was nimmst du wahr?
Aber manchmal wird seine Stimme übergangen. Sehr oft sogar in unserer Gesellschaft. Weil wir funktionieren müssen. Daher nimm diese leiseste aller leisen Stimmen wahr und fühle, was brauchst du, wie geht's dir. Fühl rein. Merkur daneben sitzt nicht still. Er denkt, fragt, ordnet, zweifelt, verbindet. Er liebt es, Geschichten zu erzählen. Er ist dein Kommunikator, dein innerer Redner. Aber manchmal ist er so laut, dass niemand anders mehr zu Wort kommt. Venus lehnt sich zurück. Sie will genießen, schön sein, sich verbunden fühlen. Doch wie oft haben wir ihr beigebracht, sich zurückzunehmen? Venus ist die weibliche Seite in uns. Wie oft haben wir ihr gezeigt, du bist nicht erwünscht. Sei stark. Daher nimm auch die Venus in dir wahr. Die schöne Seite in dir. Manchmal auch die, ich würde nicht sagen schwache Seite, überhaupt nicht, das ist wertend. Die zerbrechliche Seite, die allumfassende Seite. Mars nebenan will tun, machen, bewegen. Er bringt Energie, Wut und Kraft auf. Er folgt Impulsen, ohne nachzudenken. Aber was, wenn sein Feuer zu lange unterdrückt wurde? Was, wenn er klein gehalten wurde? Achte darauf, dass du deinen Motor nicht erstickst, denn der bringt dich voran. Das ist Mars. Diese 5, das sind die persönlichen Stimmen, deine persönlichen Stimmen. Sonne, Mond, Merkur, Venus und Mars. Sie gestalten deinen Alltag, jeden Tag, deine Beziehungen und dein inneres Erleben. Etwas weiter draußen, immer noch am Lagerfeuer, aber etwas weiter weg vom Feuer an sich, sitzen die Hüter der Tiefe. Die Lehrer, die Transformatoren, die für die langsamen Zyklen in deinem Leben verantwortlich sind. Einer davon ist Jupiter. Er spricht gerne laut. Er liebt Visionen, Sinn und Wachstum. Er ist so richtig groß und möchte sich entfalten. Er will dich daran erinnern, dass du mehr bist, als du glaubst. Dass du dich ausdehnen darfst, dass du Raum einnehmen darfst und dass du dem Sinn deines Lebens folgst, immerzu. Und neben Jupiter sitzt Saturn. Der hingegen flüstert sehr streng. Er sagt Verantwortung, Struktur, Reife. Doch unter seiner Strenge liegt Weisheit, absolute Weisheit und Befreiung, wenn wir hinschauen. Die Befreiung hin zur Meisterschaft, zu unserem Lebensziel. Dafür sorgt Saturn mit seiner Strenge, mit seiner Reife und vor allem mit seiner Weisheit. Chiron ist auch ein Hüter der Tiefe. Viele nennen ihn auch Chiron übrigens. Er spricht leise, manchmal weint er. Er erinnert dich an deine Wunde, an deine Urwunde, den Punkt, an dem du verletzbar bist. Aber auch an das, was daraus wachsen kann. Heilung, Tiefe und Mitgefühl. Aus deinem wundesten Punkt entsteht meistens das Allerbeste. Dein größtes Potenzial kann sich da entfalten. Uranus unterbricht plötzlich. Er sprengt Muster, stellt Fragen und bringt das Neue. Auch er ist Teil dieser Hüter im äußeren Kreis. Er will nicht gefallen, sondern frei machen. Er ist ein innerer Revoluzer. Er schaut, dass, wenn du dich eingeengt fühlst, du wieder Raum schaffst für dich, für deine unbändige Energie, die in dir herrscht. Neptun spricht in Bildern, Musik und Träumen. Er löst auf, was fest ist.
Und er erinnert daran, dass du Teil von etwas Größerem bist. Der letzte Hüter, der absolute Transformator, sagt fast nichts. Aber wenn er spricht, dann tief. Er bringt Transformation, absolute Verwandlung, Tod und Wiedergeburt im allerbesten Sinn. Er führt dich in die Unterwelt, um dich an deine Kraft zu erinnern, um deine Schätze zu bergen. Nicht um dich zu zerstören, sondern um all das hervorzubringen, daher auch die Unterwelt, hervorzubringen, was dich ausmacht, was längst begraben war. Das möchte er holen. Und dann sind da noch zwei Kräfte, die oft vergessen werden leider, aber die so wichtig sind meiner Meinung nach. Das sind zum einen Lilith, das ist die wilde, die ungezähmte, die keine Kompromisse duldet, in dir keine Kompromisse duldet. Sie weiß, wer du bist, wenn du dich nicht mehr anpasst. Oft ist sie verdrängt, aber immer da. Und sie kämpft für dich auf wilde, entschlossene Art. Das ist die Amazonin in dir. Und dann ist da noch der Mondknoten, beziehungsweise die Mondknoten, das sind immer zwei gegenüberliegend. Sie zeigen deine Richtung im Leben an, deine karmische Achse. Woher kommst du und wohin darfst du gehen? Der südliche Knoten stellt deine Gewohnheit dar, deine alte Komfortzone. Wo kommst du her? Wo fühlst du dich sicher? Und der nördliche Knoten ist dein Lernweg, deine Einladung in dieses Leben. Wo darfst du dich hinbewegen? Ist wie eine Art Kompassnadel quasi. Wo geht dein Weg hin? Wo darfst du dich hinbewegen? Und manchmal zeigen sie sich sanft und manchmal zerren sie. Und das spürst du dann wie eine Art Unentschlossenheit. Oft stehen sie in direktem Widerspruch. Sehr oft sogar. Das ist nicht selten der Fall. Und das macht es dann natürlich auch schwieriger. Aber genau das ist gewollt. Aber alle wissen, du bist hier, um dich zu entwickeln. Sie sind hier, um dich zu entwickeln. Sie möchten die beste Seite in dir hervorrufen. Und all diese Stimmen, die sind nicht statisch. Die sind beweglich. Sie tanzen. Sie verändern sich. Sie sind die ganze Zeit lebhaft unterwegs. Mit jedem Neumond wird eine neue Saat gelegt. Ein Impuls, ein Thema, eine Einladung. In einem bestimmten Haus, in einem bestimmten Zeichen aktiviert es genau dein Horoskop, also dein Leben, dein Wesen wird immer wieder mit jedem Neumond neu aktiviert. Und mit jedem Vollmond kommt Klarheit mit sich, Konfrontation, ein Spiegel. Bei der Vollmond, du weißt ja, da werden auch immer zwei, oder wird eine Achse angesprochen, 2 Punkte. Das ist die Konfrontation, diese Spannung in der Opposition. Was wurde sichtbar? Was will sich lösen? Und was darf geerntet werden, bevor ich anderes losgelassen habe? Das ist die Vollmond-Intention. Und dazu kommen natürlich dann noch die großen Transite. Jupiter durchläuft ein neues Haus. Plötzlich weitet sich dein Leben dort. Saturn wandert durch dein 7. Haus und fordert deine Beziehungen heraus. Ende und Anfang, Reife, Verantwortung übernehmen. Dafür ist Saturn, je nachdem in welchem Haus er gerade wütet ist der falsche Begriff, sich auslässt, Grenzen zeigt. Und Pluto berührt deine Sonne und du erkennst dich nicht wieder. Ein Pluto-Sonne-Transit ist äußerst selten in Konjunktion, aber einer der transformativsten Transite, die ein Mensch erleben kann. Und nicht jeder Mensch erlebt diese Transite. Pluto-Sonne, Pluto-Mond, Pluto-Mars, eben
diese Verbindung mit den persönlichen Stimmen. Und dadurch wirst du aber immer mehr du. Dieser Aufwachprozess hin zu dir, der ist nicht schön. Also er kann schön sein, aber ganz oft, in den allermeisten Fällen, ist es sehr anstrengend. Veränderung ist nicht leicht. Veränderung mag unser System nicht, weil es ist ja anstrengend. Es verändert ja. Aber du wirst immer mehr du. Du entwickelst dich immer mehr zu deinem persönlichen Kern hin. Und das Horoskop, dein innerer Kreis, deine inneren Stimmen, die sind nicht da, um dich zu bestimmen. Überhaupt nicht. Sie sind da, um dich zu erinnern. Das Horoskop ist da, um dich zu erinnern. An deine Tiefe, an deine Kraft und vor allem an deinen Weg. Warum bist du hier angetreten? Warum bist du hier auf die Erde gekommen? Also setz dich ans Feuer diesen Sommer. Schließ die Augen und frag dich, wer spricht gerade in mir? Welche Stimme ist laut? Welche Stimme ist leise? Welche unterdrücke ich vielleicht immer wieder? Und welche darf dadurch mehr Raum bekommen? Ganz wichtig ist zu wissen, dass du nicht falsch bist. Niemals. Du bist komplex, ja, sehr komplex. Wie gesagt, ich habe jetzt 12 Stimmen aufgezählt, die in uns sprechen. Und das ist ein sehr komplexes System. Aber all das in dir will gehört werden, um dich ganz zu machen. Lass nicht immer nur diese eine Stimme zu, die vielleicht in der Kindheit deutlich hervorgehoben wurde, deutlich gelobt wurde. Das ist die einzig wahre Stimme. Nein, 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 du hast ganz viele und die sind alle wichtig. Das ist ganz wichtig zu verstehen. Denn dein astrologischer Kreis ist lebendig. Der ist quasi dein inneres Orchester. Manchmal disharmonisch, ja, aber immer voller Potenzial. Und wenn du lernst, ihn zu führen, mit Liebe, mit Bewusstsein, mit Geduld, dann wird aus Chaos eine wundervolle Komposition. Dann wird aus Fragmenten ein Lied. Dann wirst du in deinem eigenen Rhythmus. Schau, dass du dich gerade jetzt, vielleicht in den nächsten 4 Wochen, wir sind gerade in der Löwe-Saison. Das bedeutet ja, Löwe ist die Sonne, ist dein inneres Lagerfeuer, dein Wesenskern. Schau, dass du dich immer mal wieder, dass du dir Zeit nimmst, immer mal wieder an dein Lagerfeuer zu setzen, deine Stimmen wahrzunehmen. Das können 5 Minuten am Tag sein. Das kann mal eine Stunde sein. Setz dich raus ins Leben und nimm dein Lagerfeuer wahr mit den Stimmen, die daran sitzen. Ich danke dir sehr, dass du heute dabei warst. Wie gesagt, das ist die letzte Folge gewesen vor meiner Sommerpause, vor der Sommerpause dieses Podcasts. Wenn dich dieser Kreis berührt hat, komm gerne wieder, denn wir brauchen alle Erinnerung. Denn wir sind nicht allein, wir sind geführt und alles liegt bereits in uns und das kann am Lagerfeuer am besten, am inneren Lagerfeuer am besten wahrgenommen werden. Teil diese Folge total gerne, wenn sie dich genährt hat, wenn sie dich erinnert hat, wenn sie dich berührt hat. Und ja, vielleicht schreib dir heute Abend mal auf, wer alles in deinem Kreis sitzt und was deine inneren Stimmen sagen wollen. Bis bald, ich freue mich sehr, ich wünsche dir einen wundervollen Sommer und mach's gut, bis zum nächsten Mal.